Mal ganz kurz, hab ich net irgendeine Alternative dabei? Der Gag klappt immer wieder. Am Tag der Katastrophe. So, da, es geht da hin. Es läuft wie Butter. Genau. So. Automatgewehr 4. Da ist noch ein Rucksackerl. Sehr gut. Da gibt's Nachschub. Mir nemmen alles mit, ist wurscht. Ja, und dreimal darfst du raten, was geliefert wurde. Tada! Gell, da staunst du, wa? Aber über das Warum und Wieso kannst streiten. BZW, es löst sich alles auf. Ich vermute mal, dass da hinten irgendwo ein Harvester herumharvestert. Da haben wir den nächsten Unterschlupf. Sehr gut, sehr gut. Jawohl. Klein, fein, unser. Heißt die alte sibirische Bauernweisheit. So. Perfekt, Baby. Perfekt. Automatgewehr 4 tun ma weg. Das muss ich unbedingt alles ausräumen einmal. Perfekt. Mappe, bitte die Karte. Naja, da laufen wir uns aber einen Trottel an. Ohne Rast und Ruh. Ja, sicher. Ich will nur zur Kirche. La, la, la. Naja. Einfach nur zur Kirche. Mehr will ma net. Und genau deswegen hab ich jetzt eigentlich das Fahrradl genommen. Und spätestens dann, wenn wir bei der Kirche angekommen sind, ergötzen sich Harvester, Tanks et cetera. Du kennst das Spiel ja. Was erzähl ich dir Neues? Und heute hat mein Arsch schon Furunkel angesetzt, weil ich schon so viel aufgenommen habe. Nein, Spiel, du siehst das falsch. Ich bin nicht aus Kampf geflohen. Das sind taktische Züge, die ich da mach. Genau. Hallo. Haha. Boah. Da vorne is schon die Kirche. Bam, bam, badam, bam, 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 badam, bam, bam. Und du wirst lachen, das ist eine der wenigen Ausfahrten, die wir wirklich mit dem Fahrrad machen werden. Weil das Fahrrad ist eigentlich scheiße. Puh. Sechse. Na bitte. Naja, okay. Der Plan war Gold wert. Ahahaha. Ja. Was hast jetzt davon? Haha. Danke nochmal. Du geiles Stück. So. Aber eigentlich kunnt ma die Antenne aa gleich zerstören, wann die uns schon gefolgt sind. Eigentlich. Kruzifix. Ja, man möchte das mit den Hacken schon ausprobieren. Brauch ich net. Die Hunter geben en besseren Loot. Diese Relaisantenne machen wir noch. Sollte auch wieder satt Erfahrungspunkte geben. Und vielleicht geht es aus fürs nächste Level Up. Das wär nämlich irre geil. Vier is er. Ein schlechter Scherz, oder? Das geht sich noch immer net aus. Der Riese. Oh Gott, da hast du gleich wieder so lang zu tun. Und da wär noch diese eine Nebenmission. Na sicher. Jetzt noch gegen Apocalypse Harvester. Na sicher. Entschuldigung, um 3:45 in der Nacht. Schauen wir mal, vielleicht erwischen wir den noch. Zum Abschluss einer langen Aufnahme. Ich glaub, da unten is er. Er kommt genau in unsere Richtung. Sehr geil. Wow. Aha. Wo bist denn? Jetzt kommt er. Super toll. Also so dumm kann er nur net sein, oder? Hab jetzt aa gedacht, Alter, was willst du von mir, ha? Du kleine geile Sau. Gut, jetzt wieder zurück in den Ernst des Lebens. Na. Ich tät do gern. Zwischen Tür und Angel was machen, aber irgendwie lasst er mich net. Das kleine Opferschweinchen. Wann du ka gscheite Belohnung hast, Alter, dann, naja. Dann werden wir die ganze Brut suchen und irgendwo das Nest ausrauben. Kugelfestes Hemd, jawoll! Hat sich ja doch ausgezahlt, siehst? Jetzt schauen wir nur grad, was haben wir da? Der Tyrann? Na, geh, komm. Nö. Die Verherrlichung der Küste, aa schön, aa schön. Ja. Wart einmal. Kugelsicheres Hemd, Weste 3. Ja. Schauen wir mal, ob wir da draus was machen können. Das wär nämlich voll geil. Holz. Textil. Spannung, Spaß und Spiel. Damit bleibst du halt mobil. Genau. Ah, nein, das is ja net da. Geh, Scheiß, wo hab ich denn so a komische Dingenskirchenbank? Nein, Fiskebag net. Lüsse haben. Tja, wenn ich das noch wüsst. Na. Da wär aa noch den Scheiß. Wo hab ich en Unterschlupf? Probieren wir's da. Ich glaub, dass ich dort so e Nähereibank hab. Mir fallt sonst keine ein. Da, da! Alter, der Durchfall soll euch holen, Himmelarsch. Wo haben wir so e Nähbank? Oder was es immer sein soll. Ich weiß, dass wir eine haben, aber wo? Hammer so e Bank? Lennbacker vielleicht? Das is, wann einfach mit der Zeit viel zu viel zammenkummt. Da weißt im Prinzip dann eh nimmer, wo du was hast. Probieren mer's einmal da. Na bitte, wenigstens das Spawnen nützlicher Teile funktioniert noch. Wenn sonst schon nix mehr hiehaut. Boah, Mädel, das hast du jetzt elegant gemacht. Ah, da is hell, bist du deppert. Na, der Bunker hat ja gleich noch weniger. Da geht's ja außer, gell? Ja. Geh kack, wo haben denn wir so e Bank? Wo haben wir so was jetzt da? Ja, das is jetzt e gute Frage. Wo haben wir so e Werkbank? In Fiskebäck? Das Bingo. Bingo, genau dich hab ich gesucht. Hemd. Warte mal kurz. Das is aber ein schlechter Scherz, oder? Ach so, jetzt muss ich mir kugelfestes Hemd 1, 2, 3 holen, nur dass ich das dann zusammen. Alter! Das is wieder so e Grind-Scheiße. Naja. Oh Gott, das is. Na, okay. Fallwiderstand, was gibt's denn da alles? Okay. Naja, weißt was, wir belassen's für heut dabei. War ja e lange Aufnahme heute. So da. Und heut hab ich echt keinen Bock mehr. Siehst, der Kupfer is mir ausgegangen, Ja, was soll ich da sagen? Also dann, ich wünsch dir was, ich hoff, du hast jetzt in den letzten Stunden dieser Aufnahme ein bissel an Spaß gehabt, wie ich mich grad selbst zerlegte, gell? Da machen wir zu. Da machen wir zu. Da machen wir zu. Unser Mädchen bleibt heute Nacht hier. Und in der nächsten Aufnahme, na, anders. Zwischenrein werd ich mich da ein bissel spülen, ein bissel was zerlegen, ein bissel was herrichten. Alles, was da die vier Kronen hat, das bleibt, der Rest wird vernichtet. Und in der nächsten Aufnahme haben wir einiges zu tun. Und zwar, wir werden uns hierher porten, beziehungsweise da wir jetzt alles soweit erledigen, ausräumen et cetera. Dann treffen wir uns da. Und dann kannst du dich schon drauf einstellen, diese fünf Rivalen müssen weg. Mal das Erste. Das Zweite, diese Nebenmission und dann da diese restlichen Ortschaften durchsuchen und abklappern. Genau. Das war's eigentlich. Und dann sind wir eigentlich mit der Südküstenregion fertig. Danach treffen wir uns hier. Genau. Und die erste Reise, die wir angehen werden, hier rauf über den Flughafen, beziehungsweise hier rauf. Danach hier diesen Schützengraben hinauf rauf, dort zu diesem Unterschlupf. Dann schauen wir uns den Flughafen an, was es dort gibt. Danach geht die Reise weiter hier neben Östervik rauf in Richtung Norden. Er muss weg zum Bunker Sorken. Und dann schauen wir uns alles an, was es im Ackerland gibt. Bunker hätten wir noch genug und Arbeit haben wir auch noch genug. Bis zum nächsten Mal. Baba.